Dann starten wir. Wir starten in den Schlussgang vom Schwingfest. Was ist 20. ESAF? Eidgenössisch Schwing- und Älplerfest 2022. Let's go! Genau. Wir sehen hier unsere zwei. Oh, die Katrin ist nervös. Ja. Sie hat auch ein schönes Edelweiss-Hemdli an. Genau, oh, da packen sie schon an. So, Der jetzt. Schiedsrichter ist auch da, diesmal nicht in TV-Sponsoring Gelb. Feldschlössli. Wer ist. Ah, da. Eschbacher Matthias gegen Vicky Joel. Der Vicky Joel Ich bin für Joel. Nein, ich bin für. Bist du für Eschbacher? Ja, da bin ich für Eschbacher. Welcher ist jetzt welcher? Der Blaue ist der Vicky. Der Blaue gell? ist der Vicky, ja. Also ich bin der mit Der dem Eschbacher. Stirnband. Nein, das ist ja der Eschbacher. Der Eschbacher ist der mit dem Stirnband. Ah. Schau da, 16 Minuten dauert der Finale im Gesamten. Ah, das ist noch- Wichtig beim Schwingen ist, dass man einander ja tut auf den Rücken legen. Der Rücken muss flach auf das Sackmehl kommen. Und dann gewinnt der, der nicht auf dem Rücken liegt. Sehr gut. Genau. Also man sieht da noch die Hösli oben, da hat es helle und dunkle Hösli. Genau, das ist so wie das Trikot. Da sehen wir den Kilian Wenger, der ist natürlich sehr angespannt, weil sein Kollege, der Eschbacher, da im Finale steht. Hopp oder? Vicky, hopp Vicky! Okay, jetzt Der wird da. Vicky ist, glaube ich, ein Luzerner, wenn ich das da richtig sehe. Der ist vom ISV, oder? Ja, Genau, der greift jetzt hier. Jetzt greift er ihm an die Hose. Der Hinterrückshosenbund, der Schiri ist natürlich voll dabei, gibt den Kampf frei und jetzt ein Zug, ein Versuch. Ein Gumpet. Also er will nicht überrumpeln und hinten runterwürgen. Was ist jetzt, wenn er auf dem Rasen steht? Dann müssen sie wieder in die Mitte, glaube ich. Okay. Schau da, der Aschi. Aschi Eschbacher. Du, da sind alle gespannt und Ja, zuschauen. schau mal, da liegen hure viele Leute rundum im Kreis. Am Fötteln und Nein, oder nein, den Leuten nicht im Weg Mega sind. viele haben gar keine Kamera. Schau, der hockt. Der hat Rückenproblem. Ja, Oh, Katrin, hopp, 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 hopp. Schweizer Örgeli ballert im Hintergrund, während sich unsere zwei Helden hier wieder an die Hose längen. Hopp, Vicky! So, und jetzt der Ich weiss nicht, Eschbacher. wer gewinnt, das ist Ich weiss, wer spannend. gewinnt, das ist nicht so spannend. So, jetzt setzt der Vicky wieder an. Schau, der Vicky ist einfach schon ein bisschen im Voraus, weil der Eschbacher, der muss da immer kontern Schon und wieder raus. verteidigen. Ja. Es ist ein spannendes Duell. Also bis jetzt muss ich sagen, sie sind noch ein bisschen verhalten. Ja, bis jetzt ist es noch ein bisschen ein Abtasten, ein gegenseitiges, oder? Ja, mir dünkt echt der Vicky, warum ich auf ihn tippe, ist, weil er keine Schoner auf den Ohren hat. Weil das ist ja wegen dem Sackmehl, der reinkommt. Ja, wahrscheinlich schon. Und das scheint mir ein bisschen robuster zu sein und weniger empfindlich. Mensch, Das könnte so ein Charaktermerkmal sein. Das könnte natürlich auch sein. Der Schiedsrichter gibt wieder frei, TV-Sponsoring von der Swisscom. Oh, jetzt. Schau, aber der Eschbacher wird immer wieder auf. Ui. Au, voll mit der Fiege im Boden. Mit der Fresse in die Sackmehl. Ja, Der hat aber auch noch ein Mäskchen müssen anlegen. Schau, das ist hast du mir ein bisschen runtergerutscht. da. Schau jetzt. Jetzt da der Übertritt, oder? Und dann der Überwurf. Und dann der Eschbacher greift in die Sackmehl und macht den Köpfler. Das ist jetzt für niemanden ein Punkt, oder Nein, so? nein, hä? das gibt keine Punkte. Das ist einfach Gewinner, wer. Auf dem Rücken ist. Nein, eben der Verlierer, der auf dem Rücken liegt. Genau. Ja, genau. Das Ah, meine das ich. war in Pratteln, gewesen, genau. Was wäre denn jetzt, wenn die Zeit abläuft und noch niemand auf dem Rücken ist? Dann gibt es einen Gestellten. Der ist ja gestellt. Ja, genau. Und dann geht es nochmal eine Runde weiter. Nein, das ist dann anhand von den Punkten, die du in den vorherigen Gängen hast gehabt. Dann wird nachher so vom Punktrichter entschieden. Ah, aber es wäre schon cooler, wenn natürlich einer auf dem Rücken Ja, landet. natürlich, es muss einer schon gewinnen. Schau, dann versuchen sie den Haken zu setzen im Knieecke vom anderen. Was ist denn eigentlich so eine Taktik, dass man den einen nicht auf den Rücken bringt? Schreissen und Wurken, keine Ahnung. Du, das ist der Stucki, der ist, Stucki Kriegel. er ist angespannt. He? Der Kilian haben wir vorhin noch gesehen. Ja. So, Jetzt. jetzt haben wir wieder heute die Ruhephase. Die Uhr läuft weiter. Wir haben ja 12 Minuten 50 auf der Uhr. Der Vicky lehnt sich da gemütlich an. Wieso packt der Vicky nur seine eigenen Hosen? Ja. Hä? Du kannst das nicht, du als Spezialist. Kannst das, ah, schau, jetzt. Jetzt Jetzt ist der er nachher. Schiedsrichter wird wieder freigegeben. Er Schau, hat gerade und einen Krampf gehabt. jetzt ein Fight, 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 Ding, Ding, Ding. Der Und jetzt Eschbacher geht. Oh! Oh, wait, nein. Oh. Nein, nicht erst. Oh. Vicky hat sich Vicky hat sich gerettet. verdammt gerettet. Das brauchen wir. Da müssen oh, Krass. Ja, die Katrin. Ah, die alle. ist für eine Vicky, Die ist für eine Katrin. Vicky, hä? ja. Das ist auch Schau, seine schau Frau jetzt. oder Mutter, habe ich eher das Jetzt da, Gefühl. der Vicky dreht sich Paf. noch gerade ab im letzten Moment. Und Der dann drückt Eschbacher er- sieht seine Chance. Und jetzt muss er den Rücken durchstrecken, dass er eben nicht mit dem Rücken am Boden ist. Schau, wie ein Boah. Fisch zappelt. Ih, nein, Katrin, ui, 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 ui. Oh. Die kann nicht zuschauen. Super, Joel, gut gemacht, oder? Oh. Ja, und da geht's. Hey, das ist im Fall, das muss recht anstrengend sein. Und was die eins für einen Druck geben auf den Rücken. Ja. Ja, schon nur auf die Beine. Aber. Ich meine, wenn einer da gegen dich drückt und du kannst nur mit einem Bein abstehen und dann kommt so das rum, dann muss der Knie, die müssen den einiges mal leiden. Ja, da gibt es Applaus. Szenenapplaus. Vom Stück, oder? Stucki Kriegel, der war natürlich auch schon Schwingerkönig gewesen. Genau. Und jetzt wird zusammengepackt, oder? Jetzt. Jetzt Das ist Aeschbacher macht Aeschbacher. sich schwer. Oh! Wieder Glück die für den Wicki. Schultern, hey. Glück Oh, aber für es den geht noch Wicki. weiter. Nein, es geht nicht weiter. Der Schiri pfeift es irgendwann ein bisschen Der ab Schiri vielleicht. pfeift ab, ja. Wenn es dann in einer Situation ist, wo man eben den Kampf nicht mehr grad so beschleunigen kann. Da sehen wir jetzt wieder der Rückwärtssprung. Ein Fluchtsprung Ein eigentlich. Fluchtsprung, genau. Also Wicki ist Schultern. leicht unterlegen bis jetzt vom Aeschbacher. Der Ja, nein, kontrolliert der ein bisschen. Aeschbacher hat vorhin. Oh, der Aeschbacher hat nichts mehr gesehen wegen seinem Stirnband. Ja, aber das ist auch eine Fehlkonstruktion, dass das dann runterrutscht, hä? Ja. Ja, 10 Minuten 54 haben wir noch in diesem Schlussgang vom ESAF 22, oder? In Pratteln, volle Tribüne haben wir hier, volle Stimmung, oder? Die Stubentengäng hat schon Es tönt eingeheizt gut. und weiter geht's hier in diesem Kampf. Jetzt der Joel, Ui! Joel schon wieder am Boden. Es ist ähnlich wie die letzten Wicki. Anläufe. Ja. Also es ist auch schon eine Dominanz vom Aeschbacher, die wir hier sehen. Dass er bestimmt ein bisschen, was durchgeht. Mittlerweile definitiv eine Dominanz vom Aeschbacher zu sehen, weil der Wicki sich immer wieder muss verteidigen muss. Anfang vom Kampf haben wir gesehen, dass der Aeschbacher sich mehr hat müssen verteidigen und Was der macht Wicki er jetzt? die Schultern müssen ausschwingen. Ja. Jetzt greifen Jetzt, sie zusammen. schau, das ist ein angespanntes Gesicht. Ja. Aber der Wicki, du weisst, oder, was der immer für Tricks hat auf dem Lager. Wir kennen ihn aus der Vergangenheit, noch bei seinem Kindheitsclub in Kriens. Das ist immer wichtig einfach. Ja, da in Kriens, ja, gell, da hast du ja auch schon mit ihm zu tun gehabt dann, oder? Back in the days, oder? Du bist ja ein sehr erfahrener Schwinger. Oh, Immer Achtung, es geht überraschend weiter, gut. sorry. Was ist denn? Oh, schau! Ui, uff, boah, das hat nicht gut ausgesehen Ja, für aber das der Knie. Wicki hat sich können wehren. Ja, aber der Wicki ist jetzt wieder mehr in die Offensive, oder? Ja. Ja, was hast denn du? Du hast ja mit dem Wicki vorher noch geredet gehabt. Was ist seine Strategie für den Kampf? Es war, Zeit lassen, Aeschbacher lassen anlaufen, Ein bisschen ermüden? ermüden und dann Überraschungseffekte, weil das hat er in Kriens immer wieder auf Lager gehabt. Also da geht's ganz schnell, der braucht nur eine Gelegenheit. Der braucht nur eine Gelegenheit und dann legt der andere auf den Rücken. Jetzt greifen wir zusammen mit 9 Minuten und 10 Sekunden noch auf der Uhr. Der Joel lädt seine Muskulatur auf. Oh. Ui! Ah, das Ding, geht ding, raus. ding, ding, ding. Oh, dort hinten hockt der Lucio Sanchi. Ah ja, Shoutout an Lucio. Salut, Sali. Stark. Der Wicki muss heute in der Hosenladen prüfen. Aeschbacher. Puh, so, jetzt tief durchschnaufen. Es wird wieder zusammengegriffen. Das ist ein enges Duell, muss Das ist man sehr aber auch ein sagen. enges Duell, ja. Sehr interessanter Kampf hier. Und jetzt Wicki, Hände positionieren und dann geht's gerade wieder los. Ah, Ja. Der Wicki lädt die einfach ein. verkeilen sich ja richtig ineinander. Ja, hä? aber der Aeschbacher hat jetzt beide Hände dran, der Wicki hat jetzt auch beide Hände dran. Wicki ist auch montiert. Jetzt Vielleicht geht's geht's wieder los. erst los, wenn man auch beide Hände dran hat. Ich glaube es. Und der Schiri macht's wieder. Ja. So, Wicki, jetzt. Jetzt Wicki hat mit Rückenlage, oder? Der versucht jetzt den Aeschbacher drüber Schau. zu ziehen. Ui, ui. Das ist aber fast in die Hose. Aeschbacher hat das grandios können parieren. Ich glaube, der Wicki hat, schau da, jetzt Hat er siehst du wollen grad, hat den drüber ziehen. Überwurf versucht. Aber der Aeschbacher hat gesagt, fick dir, mach selber. Ja, fast mal Entschuldigung. ein bisschen Kopfnuss mit dem Boden gemacht. Genau. Oh, da sehen wir da aus der Vogelperspektive. Ja, oder? man Das sieht auch, wo sich Kreisel. auch das Geschehen Genau, ist mehrheitlich in der Mitte oder oben rechts. Oder? Genau, es kommt ja. jetzt darauf an, von wo du schaust, oder? Ja, Ist ja wir ein sagen einfach von Kreis. der Kamera aus. Ist doch gleich. 7 Minuten 45 noch auf der Uhr. Wir greifen wieder zusammen. Schiri, der Hans-Jörg, gibt jetzt gerade der Match, der Kampf, der Schlussgang wieder frei. Was hat es für eine Auswirkung, wenn du Links- oder Rechtshänder bist? Spielt das eine Ja, Rolle? ich glaube, das spielt keine Rolle. Brauchst du gleich beide. Ja, Aus meiner Sicht jetzt. aber mir So. würde es jetzt persönlich einfacher gehen, jemanden gegen rechts zu drehen, als gegen links. Oh, Und der jetzt, Fight. der Aeschbacher hat sich auf Ui, den Beinen. ui, oh, der Wicki greift ihm ins Gesicht. Oh, der Wicki schmeißt den Der Aeschbacher am Aeschbacher Boden. Wieder Blättler. Der muss heute Sagmehl fressen. Der frisst heute Holz. Ich und mein Holz. Schau, jetzt sehen wir noch eine Nahaufnahme. Da, aber der Wicki ist da im Kopf vom Aeschbacher dran. Und der Umpf. Ui. Paff. Der Aeschbacher. Schon wieder. Ja, Schutz jetzt hat er einen Nasenschutz. Nasenschutz. Oh, das geht schon weiter. Kommt, sag mal auch nicht in die Nase, Ja. das ist gäbig. 6 Minuten 50 noch auf der Uhr. Ja, es wird langsam eng. So, jetzt ist der Eschbacher, der ein bisschen später zugreift. Kampf ist. Ja, sie müssen noch ein bisschen mehr in die Mitte. Ja. Hey, Und Giele noch ein bisschen über. Der Hans-Jörg ist noch nicht. Und Jetzt jetzt ist gut. ist freigegeben. Hans-Jörg. Der hat keine Pfeife. Nein, Der ruft einfach. genau. Ja, Das kannst ist ja jetzt schnell Berndeutsch raus. reden mit ihm. Ja, das war jetzt neu gewesen. Was ist jetzt echt da? Ist da Taktik heute ein bisschen Pause? Ja, Ein ich bisschen glaube. durchschnaufen. Ja, schau, der braucht Schnuff. Ja. Ja. Weißt du, wie anstrengend das muss sein? Ich meine, das sind ja mega Bröcken. Ja. Da läufst du nicht einfach so auf. Stetig wieder anpacken. Jetzt Der Vicky, was hat winkt der? ab. Der Vicky mit der Schulter, ist da etwas? Es scheint ihm doch etwas zu plagen. Irgendetwas zwickt ihn vielleicht ein Mühe in die Schulter. Aber in dieser Situation willst du nicht aufgeben. Nein, da schiesst natürlich auch das Adrenalin. Ja. Die Katrin würde ihn gottlos zusammenschiessen, wenn sie aufgibt. Und jetzt Eschbacher setzt da. Schau, da verkeilt sich der Vicky. Eschbacher. Ui! Ui! Jetzt hat er Und schau, jetzt geht es noch weiter. ein Bein hinten Hans-Jörg hat eingereckt. noch nicht. Eschbacher, bist ein bisschen lieb. Ja, der Vicky macht sich schwer. Der Vicky macht sich schwer zum Kippen, oder? Der Eschbacher müssen jetzt nur noch umdrehen auf den Rücken. Und dann hat er gewonnen. Und jetzt, nimmt er ui. den Gring hat er fast zwischen die Beine genommen. Ja. Und jetzt ist er auf dem Bauch. Du, schau Jetzt mal, wie sie sich mit den Füßen verhakt haben. Ja. Das ist da wahrscheinlich nicht so. Eschbacher, der falsche Seite. Oh, Vicky lässt. Vicky, ja, der Kann Eschbacher hat aufschnaufen. gemerkt, gehabt, da komme ich jetzt nicht weiter. Der Nein. Vicky ist einfach zu stark. Ja. Der hat sich schlau verhalten am Boden. Da schau mal die Unterarme vom Vicky an. Da sind wir ganz nah am Sieg gewesen vom Eschbacher. Ganz nach. Aber der Vicky, schau, wie er reagiert, nimmt sofort das meiste Gewicht auf die rechte Seite über, so dass er nicht mehr gekippt werden kann. Und jetzt geht es wieder mit 4 Minuten 50 noch auf der Uhr. Der Vicky vom ISV setzt wieder an. Und der Eschbacher vom ET. IT. Oh! Das war haarscharf gewesen. Wieder einmal mehr. Also wenn es jetzt nachher, wenn das jetzt hier durch abläuft und nach Punkten gewertet wird, sehe ich es schwierig für einen Vicky. Hey, aber schau mal, wie der da oben nachbretscht. Der Eschbacher hat ihn richtig können mitnehmen, mit Schwung hat Und er das ihn ist doch noch seine Schulter, die ihm wehtut. Ja, du hast recht. Du hast recht. Ui, ui, ui. Ja, das Publikum ist natürlich komplett echauffiert, oder? Ja. 4 Minuten 15 noch auf der Uhr. Es ist auch still in diesem Es ist Stadion. still in diesem Stadion. Jetzt schalpen sie um zusammen durch das Sackmehl. Jetzt. Jetzt. Ansetzen. Das könnte der Schluss Das sein. könnte. Oh! Der Der Eschbacher! Eschbacher! Oh, Vicky! Jetzt, Nein. jetzt hast du nicht auf dem Rücken. Hast du auf Nein, Dem, hast du auf das dem war nicht Bauch gesehen? Hä? Das ist. Ich habe es gerade nicht mehr gesehen. Er ist hinter dem Eschbacher Schau, verschwunden. jetzt sehen wir es nochmal in die Zeitlupe. Da schreist er oben nach. Ja. Eschbacher hockt ab und dreht sich im letzten Moment, bevor der Vicky kann nachdrücken. Und Katrin hat schon Freude gejubelt. gehabt. Katrin, heb dich zurück. Die ist dermassen angespannt. Katrin, du. Hei, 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 hei. 3 Minuten Bringt der. 25 haben wir noch. Der Vicky, glaub, gewinnt hier langsam wieder Beruhigungstee. Oberhand. Schau jetzt, Jawohl. der Eschbacher nimmt den Vicky legt zu, legt auf den Rücken! Der Vicky Sieg ist für den Vicky! Potzblitz! Ja! Vicky! Boah, der Eschbacher hat am Schluss auch ein Stück weit Energie verloren und der Vicky, der nutzt einfach die einzige Chance, die er braucht. Gut. Sieg Das ist natürlich hart für den Eschbacher. für den Vicky. Joel Vicky. Aber schön, wie sie sich da gegenseitig stärken und gratulieren und bedanken für einen mächtigen Kampf. Sensationell. Ja, und da kommen wir Schwingerkönig 2022. Was war eigentlich auf der Uhr noch gewesen? Das sind vielleicht noch 4 Minuten gewesen. Oh nein, die Katrin ist am Brieken. Die nimmt das komplett hops. Ja, und jetzt, Ich kann das nicht wie es glauben. sich gehört, wird der stark Hey! Joel Vicky auf die Schulter gehoben. Gratulation. Das ist natürlich ein Sensationell. emotionaler Moment in der Karriere von Katrin und vom Joel. Das ist wunderbar. Schau es. Der Brügel hat es geschafft. Schwingerkönig seit dem Jahr 2022. Und jetzt für immer verewigt auch bei den Bärenbrütchen natürlich. Sensationell. Stark. Schau Da jetzt sehen wir's nochmal. nochmal. Der letzte Wurf. Der Eschbacher hat hier eigentlich noch angreifen und dann geht er zurück. Zack. Kann das Gewicht nicht mehr umlegen. Ja, Und er weiss, das war es gewesen. Das ist vorbei. Das ist der Sieg für den Joel Wicki. Ja. Fantastisch. Ein enges Duell. Es hätte auch können der Eschbacher sein. Es Ui, das ist noch. Da noch auf Mit das Knie. Ja, Und mit dem jetzt, Knie. jetzt sehen wir, schau, da ist der Moment, wo er auf dem Rücken liegt und der Eschbacher weiss, ja, das war es gewesen. Jetzt Und ist da vorbei. gumpen sie auf ringsherum. Ja. Der Jubel ist hoch. Winke, winke, ciao zusammen, schön gewesen. Wir gehen wieder zurück in die normale Folge.